Ich glaube nicht, dass sich daran was ändert. Ich habe was anderes gehört. Das will doch keiner wissen. Viel schlimmer. Jetzt, wie viel Geld han mer denn? Man weiß gar nicht mehr, wem man noch glauben soll. 317. Jetzt kannt mer vielleicht dem annern do mal die Spende geben. Um dass mer den Segen kriegen. Er arbeitet auf dem Berg, nicht? Das ist ja interessant. Von selbst ist er nicht darauf gekommen. Nicht. Das habe ich schon immer gesagt. Was han mer do? Ah, Kundschaft. Was kann ich für dich tun? Ich habe ein paar Fragen zur Stadt. Wird sich das jemals ändern? Das weiß doch inzwischen jeder. Zimmer brauch mer nit. Gut. Do könne mer bloß übernachten. Erzähle ich gar nichts mehr. Pass auf, der war do erinnert. Was hast du hier zu suchen? Oh, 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 oh. Kluges Kerlchen. Gut, müssen mer warten, bis Tag is. Oder wir übernachten do drinnen. Schlimme Zeiten sind das. Fragen mer's halt einmal. Ich suche ein Zimmer. Da bist du hier richtig. Was kostet eine Übernachtung? Gar nichts. Die Paladine kommen für die Unterbringung aller Reisenden auf. Also kann ich hier umsonst übernachten. Ja, ja. Geh einfach die Treppe hoch. Wir haben noch ein oder zwei Betten frei. Ach so, das is gut. Wer übernachtet hier zurzeit? Es sind fast alles fahrende Händler vom Markt. Aha. Denk nicht mal dran, dich an ihren Sachen zu vergreifen. Ich will hier keinen Ärger haben. Dat mer wir doch nie mache. Sarah pennt do. Gut, wo haben denn die Händler ihre Sachen? Nirgends. Dawwer pennen mer jetzt. Und zwar bis zum nächsten Morgen. So, da hinten is er. Jetzt holen wir uns mal den Segen. Was du nicht sagst. Ach, erzähl mir nicht so was. Ich möchte spenden. Mein Mann sieht das anders. Schlimme Zeiten sind das. Aber ich habe nicht genug Gold dabei. Das macht nichts, mein Sohn. Du kannst doch später noch so viel spenden, wie du. Ja, selbstverständlich. Das weiß doch inzwischen jeder. Ich glaube da nicht dran. Gut. Ich möchte spenden. Viel schlimmer. Wollen wir das machen? 50, langt das für den Segen? Er arbeitet auch den ganzen Tag. Ich segne dich im Namen Innos, denn er ist das Licht und die Gerechtigkeit. Gut, das hat gelangt. Er arbeitet auch den ganzen Tag. Wenn ich es nicht mit eigenen Augen gesehen hätte. Keinem erzählen. Jetzt laufen wir mal sofort raus. Schlimme Zeiten sind das. Ich weiß gar nicht, warum er sich so Oder wo wollt mer da hin mit dem Segen? Ihr brauchst du das nicht zu sagen. Der Segen der Götter. Ach so, da müssen wir zu Torben, zum Schreiner oder was das war. Und Beliar sprach zu einem weiteren Wesen. Aber Adanos ließ die Flut kommen und das Wesen wurde fortgespült. Torben war da. Wie steht es mit deiner Zustimmung, Meister? Hat dir Vatras seinen Segen gegeben? Ja. Und hast du dir auch den Segen eines Priesters Innos geholt? Ja, das habe ich. Dann sollst du auch meinen Segen haben. Für welchen Weg du dich auch entscheiden magst, verrichte dein Handwerk gut, mein Junge. Gut. Das hätt ma erledigt. War mit ihnen. Und der Mensch erschlug das Tier. Und es ging ein in Beliars Reich. Jetzt brauchen ma noch 50 Erfahrungspunkte und dann hätt ma die nächste Stufen. Irgendwer muss die Arbeit ja machen. Jetzt müssen ma nochmal schauen, wegen der Waffen. Wer sagt denn so was? Weil das Messer, was ma haben, is viel zu kurz. Wenn ich es nicht mit eigenen Augen gesehen hätte. Harad hat mir von dem Banditenüberfall erzählt. Ach, und? Er will mir seine Zustimmung geben, eine Stelle als Lehrling anzunehmen, wenn ich die Banditen zur Strecke bringe. Der gute alte Harad. Das ist wohl seine Art, sich dafür zu entschuldigen, dass er zurzeit keine Waffen mehr für mich herstellt. Ach, erzähl mir nicht so was. Was weißt du über die Banditen? Was ich von ihnen weiß? Auf dem Weg in die Stadt haben sie mich ausgeraubt. Und ich bin nicht der Einzige. Die treiben hier schon seit geraumer Zeit ihr Unwesen. Die Miliz hat zwar mal versucht, sie aufzuspüren, aber ohne Erfolg. Das ist ja schrecklich. Wo bist du überfallen worden? In der Nähe von Akils Hof. Geh einfach hier vorne aus dem Stadttor hinaus und folge dem Weg nach rechts. Dann kommst du nach einer Weile zu ein paar Treppenstufen. Von dort kamen die Kerle. Ich wette, die haben in dem Wald dahinter ihr Versteck. Irgendwer muss die Arbeit ja machen. Ich werde mich darum kümmern. Was? Du willst dich mit den Banditen anlegen? Du alleine? Wer sagt denn so was? Du bist wohl ein guter Kämpfer, was? Wie viel ist dir die Sache wert? Das ist doch kein Geheimnis. Du willst doch bei Harad Punkte sammeln, oder etwa nicht? Ich denke nicht, dass ich dich dafür noch bezahlen muss. Er redet einfach zu viel. Schlimme Zeiten. Das ist doch kein Geheimnis mehr. Weißt du, wer von der Miliz an der Suche beteiligt war? Der Kerl heißt Pablo. Er war mit ein paar anderen auf der Suche nach den Banditen. Aber gefunden haben sie nichts. Weißt du, wo ich Pablo finden kann? Er patrouilliert durch die Stadt. Du findest ihn entweder am Tempelplatz oder in der Unterstadt. Irgendwer muss die Arbeit ja machen. Zeig mir deine Ware. Er redet einfach zu viel. Okay, hat er denn a Waffen für uns? Er arbeitet auch den ganzen Tag. Er redet einfach zu viel. Das grobe Kurzschwert, das kann ma uns. Schlimme Zeiten sind das. Einfach zu viel. Und es wird noch viel schlimmer. Das kann ma uns eigentlich Mein Mann sieht es anders. Das darfst du keinem leisten. Schlimme Zeiten sind das. Inzwischen jeder. Ich glaub, das machen ma. Er sollte lieber den Mund halten. Zu viel. Er arbeitet auch den ganzen Tag. Das ist ja interessant. Das habe ich schon. Und das Wolfsmesser, das werden ma verkaufen. Das hat zwar Stärke, also Schaden 30, aber die Reichweite ist zu kurz. Zeig mir deine Ware. Irgendwer muss die Arbeit ja noch alles kümmern. Also weg mit dem Ding. Sieht das anders. Wer sagt, er arbeitet auch den ganzen Tag. Ich glaube, was du nicht sagst. Was du nicht sagst. Ich habe es selbst erlebt. Ich glaube, das weiß doch inzwischen jeder. Das ist mal schlimme Zeit. Gut, wollen ma mal schauen, wie's ausschaut mit den Wölfen. Oh, die können ma gleich in Rudeln. Komm her, Mistvieh! Schon wieder eins von diesen Biestern. Da ist wieder eins von diesen Drecksviechern. So, das war's mit dir, du Mistvieh. alles weiter. Gut, die Wölfe san mer los, aber Erfahrungspunkte gibt's kane. Wir müssen die schon selber umbringen. Aber im Moment hilft es noch nix. Sunscht kemmen mer da nie weiter. Und da san noch mehrere. Ach, da hammer e Höhle. Und was gibt's da? Lederbeutel, Tränke und noch e Spruchrolle.